Hallo ihr Lieben, wir machen heute eine Sequenz in der Rückenlage. Das heißt, ihr könnt euch mal direkt nach unten begeben. Beine sind aufgestellt, die Arme liegen neben dem Körper. Zentriere dich schon mal ein bisschen und zieh einfach mal abwechselnd ein Knie zum Brustkorb ran, wieder aufstellen, ranziehen und wieder aufstellen, sodass ein bisschen Bewegung in dein Hüftgelenk reinkommt. Und dann kannst du ein Bein rangezogen lassen, beweg dein Kniegelenk durch das Bein, strecken, beugen und wieder beugen, lang nach oben, absenken. Lass das Bein oben, beweg den Fuß, beugen, strecken und wieder strecken, sodass du Bewegung ins Fußgelenk reinbekommst. Und dann stell den Fuß auf, mach das Ganze mit dem anderen Bein. Dein Kniegelenk startet, ausstrecken, beugen, hoch raus, wieder tief, hoch, tief. Und dann lässt du das Bein oben und das Fußgelenk ist wieder dran. Beugen, strecken, beugen, strecken. Bring dann beide Beine in die Tabletop-Position, abwechselnd mit einem Fuß auf den Boden auftippen, wieder anheben, anderes Bein, absenken, heben, absenken, heben. Atme aus, wenn das Bein nach unten geht, atme ein, wenn das Bein nach oben kommt. Ausatmen, senken, einatmen, heben. Jedes Bein noch einmal. Und dann kannst du die Füße nacheinander hüftschmal aufstellen. Roll das Becken nach oben in Richtung Schulterbrücke. Roll die einfach unten ab. Und noch einmal auf und ab zu rollen. Und dann kannst du beim nächsten Mal oben bleiben. Zentriere dich gut. Die Beinbewegung kennst du im Wechsel. Ein Knie zum Brustkorb, aufstellen, anderes Bein. Ranziehen, aufstellen. Genau. Einatmen, ranziehen, ausatmen, aufstellen, einatmen, ranziehen. Auch hier jedes Bein einmal mehr. Und dann senk die Hüfte ab. Bring dein rechtes Bein nach oben zur Decke, gerne noch ein bisschen gebeugt im Kniegelenk. Dein Powerhouse ist fest. Und jetzt bring einfach mal so eine kleine, kreisende Bewegung in die Hüfte rein. Der Oberkörper bleibt stabil, dein linkes Bein bleibt stabil. Ändere die Richtung. Gleichmäßig atmen. Nur das rechte Bein bewegt sich. Und dann stellst du rechts auf und machst das Ganze mit links. Leicht gebeugt. In die Kreisbewegung, rechne damit, dass die Hüftgelenke unterschiedlich sind, dass man eine Seite besser oder schlechter geht. Denk dran, zentriert zu bleiben. Ändere die Richtung. Andersrum. Beckenboden bleibt fest, atme gleichmäßig. Letzte Umdrehung und stellen wieder auf. Noch einmal, rechtes Bein. Diesmal streck dein Kniegelenk möglichst ganz aus. Du kannst das Bein auch ein bisschen außen rotiert lassen und kommst dann in die Kreisbewegung. Taste dich da so ein bisschen ran, was geht. Und solange dein linkes Bein und der Oberkörper stabil bleiben, kann das größer werden. Gleichmäßig atmen. Für den Richtungswechsel. Und auch hier, wenn du jetzt
nee, das wird doch zu groß. Bleib in einem kleineren Radius. Guck, was dir gut tut. Letzte Umdrehung. Und das Ganze mit links. Lang nach oben ausstrecken. In die Bewegung reinkommen. Rechtes Bein bleibt ruhig. Oberkörper bleibt ruhig. Und atmen, atmen, atmen. Ja. Letztes Mal der Richtungswechsel. So groß, wie es für dich in Ordnung ist, dass Bewegung in die Hüfte reinkommt. Letztes Mal. Und dann stell die Beine auf. Leg mal die Arme seitlich ab und lass die Knie einfach locker so ein bisschen hin und her. Nutzt die Pause, um tief durchzuatmen. Der Längsgürtel bleibt euch noch etwas erhalten. In der Mitte. Füße hüftschmal, Arme an der Seite, zentriere dich, roll dein Becken nach oben auf. Deine Hüfte bleibt hier oben. Dein rechtes Bein geht hoch zur Decke. 5 Kreise in jede Richtung. Die werden etwas kleiner sein als die am Boden. Richtungswechsel. Der dritte. Und wenn du diese 5 Kreise in jede Richtung hast, stell auf, senk kurz nach unten ab. Hol dir mal beide Knie zum Brustkorb ran. Die Beine bleiben. Du legst die Arme ab, streck beide Beine zur Decke, beugen, zur Decke und beugen. Lang nach oben, ausatmen, einatmen, senken, aus, hoch, raus. Letzter. Stell deine Füße auf, roll das Becken in die Schulterbrücke. Überraschung, links Bein. Hoch raus, 5 Kringel in jede Richtung. Deine Hüfte bleibt oben. Nach 5 Kreisen der Richtungswechsel. Und oben. Das Bein aufstellen. Nach unten absenken, direkt beide Beine hoch zur Decke. Deine Beine bleiben zusammen und kreisen hier oben. Gleichmäßig atmen. Guck, wie groß das werden kann. Der Richtungswechsel. Und dann kannst du die Beine nach unten aufstellen. Und nimm dir eine kleine Pause. Lass die Knie locker. Atme tief durch. Okay, wir wiederholen die letzte Übung nochmal. Du kannst dich eventuell schon ein bisschen nach hinten an deiner Matte platzieren. Weil danach geht es dann auf der Seite liegend weiter. Ausatmen, Power ist fest. Beide Beine nach oben zur Decke. 5 Kreise in jede Richtung. Atme gleichmäßig, lass die Hände locker. Mach den Kreis so, dass es für dich passt. Da ist der Richtungswechsel. Denk dran, Arme sind locker. 2 Stück noch. Achtung, deine Beine sind oben. Dein Arm geht neben den Kopf. Und jetzt senkst du die Beine und legst dich auf die Seite ab.
Beide Beine gleichzeitig. Anheben, absenken, anheben, absenken. Hoch und tief. Offensichtlich lag ich noch nicht weit genug hinten auf der Matte. Jetzt löse ich mal so. Heb die Beine und leg sie ein bisschen vor dir ab. Oberes Bein, Leg Circle. Surprise, surprise. Ein stabiler Oberkörper. Halte deine Zentrierung. Denke an deine Atmung. Das untere Bein stabil. Der Richtungswechsel. Andersrum. Nochmal. Zweimal. Der letzte und schönste Kreis. Und dann kannst du die Beine beugen, kommst über die Seite nach oben, um die Seite zu wechseln. Rüber. Beine sind lang, streck dich aus. Heb und senk beide Beine. Anheben, senken, hoch und tief. Wenn du hier vorne die Stütze nicht brauchst, leg den Arm einfach ab. Und dann kannst du dir die Beine schon nach vorne holen für den Leg Circle. Unteres Bein stabil, oberes ausgestreckt. Aus den Palms raus. Dein letzter Richtungswechsel. Denk dran, dass das untere Bein stabil ist. Und von hier kommst du in die Bauchlage. Lass erstmal den unteren Rücken locker. Lass die Unterschenkel ein bisschen schaukeln. Und dann streckst du dich lang aus, die Beine lang, die Arme lang. Lass die Nase über der Matte schweben. Aus der Körpermitte hebst du die Beine und beginnst die Swimming-Bewegung nur für die Beine. Ganz lang machen. Bauchnabel weg von der Matte. Aktiviere deinen unteren Rücken. Vorne langer Hals. Löst es auf, hol dir die Hände zurück, schieb dich nach oben. Jetzt kannst du die Knie ein bisschen öffnen, große Zehen zusammen und dich einfach mal bequem zurücksetzen. Gib deiner Wirbelsäule ein bisschen Raum. Hol noch mal tief Luft. Und von hier kommst du nach oben. Vielen Dank fürs Mitmachen.